So, do het me en tiefe, gesunde Schlof. Mal luege, ob das stimmt. Jo Lüt, Peace, ich bin's Maurice, willkomme an der Olma. Ich han e Story parat. Seit YouTube. Die Olma 2021. Ja. Ja? Ja. Also ich bin absolut nicht zufrieden. Ich muss mir ganz stark überlegen, ob ich wiederkomme. Nicht zufrieden? Mit den Aufruf in YouTube, komm, wenn ihr auf die Olma kommt, bitte kauft wieder. Lauft nicht einfach durch und sagt, wir sind nur da, weil's wieder Olma gibt, sondern kauft einfach mal wieder. Weil wir bezahlen sehr viel Geld, dass wir die Stände hier machen können, da müsst ihr kaufen, sonst können wir nicht wieder. Ja, genau. Also, kommt an die Olma. Ich bin eben auf der Suche nach meinem Auto. Mein Auto ist verschollen seit 4 Tagen. Seit 4 Tagen suche ich mein Auto. Da ist mein Auto. Wie ihr sicherlich wisst, haben wir vor kurzem eine Immobilie von einem Hektar gekauft und ich brauche noch einen Pool für den Außenbereich, für den Balkon. Da wäre ein Pool, der mich interessiert. Ich stelle mir schon jetzt vor, dass ich da am Pool bin. Der Butler mir das Getränk bringt. Für meine Immobilie brauche ich natürlich auch Saunas. 3 sogar von denen. Ich würde sagen, ich kaufe ihnen gerade alle 3 Saunas ab. Falls mal Gäste kommen. Oh, da kann ich. Die ist gut für meinen Garten. Ich glaube, ich brauche noch jemanden, der mein Immobilienareal bewacht. Und ich glaube, ich habe jemanden gefunden. Ansonsten wär's da gsi von der Olma 2021. Ich habe nichts gefunden für mich. Und warte mal. Dann nehme ich heim.